Hoi miteinander und willkommen bei einem neuen Video hier auf Swiss German Storytime. Endlich habe ich es mal wieder geschafft, ein neues Video zu den Alltagsverben zu machen. Und hier kommt eine neue Reihe von verschiedenen Alltagsverben auf Schweizerdeutsch. Das Video ist im gewohnten Format. Ich erkläre euch die Verben im Präsens und im Perfekt mit Beispielsätzen. Während wir durch die Beispielsätze gehen, versuche ich euch auch möglichst viele Zusatzinfos zu geben, sei es zu Grammatik oder speziellen Worten oder speziellen Ausdrücken, speziellen Unterschieden zu Hochdeutsch. Einfach, ich versuche möglichst alles möglichst gut zu erklären. Die heutigen Verben sind nicht so sehr anders als auf Hochdeutsch, aber trotzdem wird es ein paar interessante Unterschiede geben. Falls ihr noch mehr Zusatzinformationen oder Beispiele zu diesen Verben in diesem Video möchtet, dann findet ihr einen Link in der Beschreibung zu einem umfassenden Dokument. Falls ihr Lust habt, schaut auch auf meiner Patreon-Seite vorbei, wo es wirklich mittlerweile sehr, sehr viele Materialien zum Üben von Schweizerdeutsch gibt. Ihr findet alle Links, die ihr benötigt, einfach in der Beschreibung. Okay, starten wir mit dem heutigen Video. Leben, lebe. Ich lebe in Rapperswil. Ich lebe in Rapperswil. Ich lebte in Rapperswil. Ich habe in Rapperswil gelebt. Ich habe in Rapperswil gelebt. Fahren, fahre. Du fährst mit dem Fahrrad ins Büro. Du fahrst mit dem Velo ins Büro. Du bist mit dem Fahrrad ins Büro gefahren. Du bist mit dem Velo ins Büro gefahren. Hier gibt es ein paar Besonderheiten, und zwar, du fahrst mit Velo ins Büro. Also mit dem der bestimmte Artikel im Dativ für Neutrum und auch für das Maskulinum wird zu M. Also dem wird zu M und ins, in das wird zu is. Und was auch noch speziell ist im Schweizerdeutschen, mit dem wird wie ein Wort ausgesprochen. Mit dem Velo. Sehen, gseh. Er sieht nichts ohne Brille. Er sieht nichts ohne Brille. Er sah nichts ohne Brille. Er hat ohne Brille nichts gesehen. Er hat ohne Brille nichts gesehen. Nichts bedeutet nichts, wird aber sehr, sehr oft auch ohne das N ausgesprochen, also nur nüt. Also je nach Dialekt kann das auch ein bisschen variieren. Ich zum Beispiel in meinem Appenzeller Dialekt eigentlich, ich würde nütz sagen, aber da es ziemlich Nische ist, sage ich eher nünt. Und noch ein wichtiger Punkt, der Unterschied zwischen gseh und schauen. Also sehen ist gseh, to see, und schauen ist schauen, to watch. Und ihr könnt eigentlich am Englischen ziemlich gut erkennen, wann ihr welches benutzen könnt, weil im Hochdeutschen ist es nicht immer ganz so klar. Zum Beispiel, ich könnte ja sagen, ich sehe einen Film oder ich schaue einen Film. Aber im Schweizerdeutschen wäre es definitiv ich schaue einen Film. Lesen, lese. Wir lesen ein gutes Buch. Wir lesen ein gutes Buch. Wir lasen ein gutes Buch. Wir haben ein gutes Buch gelesen. Wir haben ein gutes Buch gelesen. Schreiben, schreiben. Ihr schreibt eine WhatsApp-Nachricht. Ihr schreibt eine WhatsApp-Nachricht. Ihr habt eine WhatsApp-Nachricht geschrieben. Ihr habt eine WhatsApp-Nachricht geschrieben. Treffen, treffen. Sie treffen ihre Freunde. Sie treffen ihre Kollegen. Sie trafen ihre Freunde. Sie haben ihre Freunde getroffen. Sie haben ihre Kollegen getroffen. Hier haben wir einen berühmten falschen Freund, und zwar Kollege. Das Hochdeutsche, die Kollegen, also die Leute, mit denen man arbeitet, nennt man in der Schweiz eher Arbeitskollegen.
Und Freunde, also wirklich Freunde, mit denen man ausgeht, mit denen man etwas macht, das sind Kollegen in der Schweiz. Man kann auch sagen Freunde, das geht auch. Ich kann auch sagen, ich habe meine Freunde eingeladen zum Znachtessen. Aber ich kann genauso gut sagen, ich habe meine Kollegen eingeladen zum Znachtessen. Und ich glaube, Kollege ist wahrscheinlich häufiger benutzt auf Schweizerdeutsch. Lernen, lerne, lehre. Du lernst fast jeden Tag. Du lernst fast jeden Tag. Du lehrst fast jeden Tag. Du hast fast jeden Tag gelernt. Du hast fast jeden Tag gelernt. Du hast fast jeden Tag gelehrt. Hier gibt es noch etwas Wichtiges zu erwähnen, weil es existiert beides, also lernen, lerne und lehren, lehre. Und auf Schweizerdeutsch bedeutet beides lernen. Also nicht wie im Hochdeutschen lehren bedeutet wie unterrichten oder jemandem etwas beibringen, sondern im Schweizerdeutschen wird es auch als Lehre im Sinne von lernen benutzt. Und das hochdeutsche Lehren im Sinne von unterrichten wird dann im Schweizerdeutschen eher direkt als unterrichten ausgesprochen oder benutzt. Und es kommt wirklich auch sehr stark darauf an, in welchem Dialekt man spricht. Also zum Beispiel in meinem Dialekt in Appenzell in der Ostschweiz benutzen wir Lehre überhaupt nicht. Wir sagen nur lernen oder sogar in meinem Dialekt ursprünglich lehne. Wir würden das R gar nicht betonen. Aber das ist wirklich nur in Appenzell. Darum betone ich in diesem Video das Lernen. In der westlichen Deutschschweiz, also ich glaube in Kanton Bern und in dieser Region, da benutzt man viel, viel öfter Lehre. Also es kommt wirklich darauf an, in welcher Region die Leute wohnen. Schlafen, schlafe. Ich schlafe nicht gut. Ich schlafe nicht gut. Ich schlief nicht gut. Ich habe nicht gut geschlafen. Ich habe nicht gut geschlafen. Für das Wörtchen nicht, also nicht, gibt es im Schweizerdeutsch verschiedene Ausspracheformen. Man hört auch sehr oft nicht, nicht oder nicht. Und vielleicht existieren noch andere Formen, die ich gar nicht kenne. Aber ihr könnt immer so drauf gehen, es ist immer ganz, ganz ähnlich. Also nicht, nicht. Es klingt immer ungefähr so. Reden, rede. Sie reden über das Wetter. Sie redet übers Wetter. Sie redeten über das Wetter. Sie haben über das Wetter geredet. Sie haben übers Wetter geredet. Sie haben übers Wetter geredet. Hier gibt es beim Partizip 2 geredet oder geredet, gibt es zwei Formen. Einmal die längere Form geredet und einmal die kürzere Form geredet. Wichtig noch zu erwähnen, für Sprechen benutzt man im Schweizerdeutschen eigentlich auch immer Reden. Also Sprechen als solches wird gar nicht benutzt. Anrufen, anrufen. Er ruft den Kunden an. Er läutet dem Kunden an. Er rief den Kunden an. Er hat den Kunden angerufen. Er hat dem Kunden angerufen. Das ist ein sehr spezielles Verb, da es nicht wie im Hochdeutschen im Akkusativ, sondern im Dativ benutzt wird. Meistens. Ich habe schon beides gehört, auch im Schweizerdeutschen, aber hauptsächlich wird es wirklich im Dativ benutzt. Das bedeutet, ich würde nicht sagen, ich rufe dich an, also ich lüte die an, sondern eher ich rufe dir an. Ich lüte dir an. Das klingt auf Schweizerdeutsch natürlicher und im Hochdeutsch natürlich falsch. Vielleicht, wenn ihr das nächste Mal irgendwo Schweizerdeutsch hört, achtet euch mal darauf, ob ihr dieses Detail raushören könnt.